Nilos Märli gibt es seit etwa 12 Jahren und der Ritter Schlötterli ist einer der Hauptprotagonisten. Ja, der kleine Ritter ist authentisch, er ist humorvoll und direkt. Ich stelle mir vor, dass der Ritter Schlötterli ein gutes Vorbild ist für Kinder. Er zeigt nämlich, dass man manchmal einfach ein bisschen Mut muss aufbringen und sich auf neue Situationen einlassen und dann kommt es schon gut. Übrigens ist das der Ritter Schlötterli, illustriert von unserem Hofdesigner Nico Giunta. Hey, mach doch an unserem Wettbewerb mit! Wo wohnt der Ritter Schlötterli? A. Auf dem Mond, B. In einer Waldhütte oder C. Auf dem Schloss? Schreib die Lösung in die Kommentarspalte. Und ich bin sicher, du gewünscht dann etwas.